Es sollte ja auch niemand damit rechnen. Darum ging es doch. Setz dich. Trinkst du? Ich weiß nicht mehr, ob du trinkst. Natürlich gibt es Trinken und Trinken. Ich trinke, aber ich war seit Dragon nicht mehr betrunken. Ich wurde wegen Alkohol am Steuer verurteilt und habe mir im Knast in die Hose gepisst. Das muss man nicht zweimal haben. Ich sage dir das, damit du weißt, dass jeder das mal durchgemacht hat. Jeder hat das durchgemacht. Einmal. Wenn es dir zum zweiten Mal passiert, kann man dir nicht helfen. Weißt du, wenn ich einen Säufer so höre, ist es, als würde ich ein Märchen hören über einen Kampf gegen ein furchtbares Monster, obwohl die Geschichte doch eigentlich heißt, ich Heulsuse kann mit Alkohol nicht umgehen. Amen. Und wenn schon, scheiß auf das Problem, ich hab's in mich nicht. Was mich zu der Frage führt, machst du diese Scheiße nur jetzt oder bis in alle Ewigkeit? Ich meine, hast du ein Problem? Wah, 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 wie ein kleines Mädchen, wah, wah, wah. Oder wie ein Somali, der nicht begreift, dass es in seinem Land nichts zu essen gibt. Oder bist du nur vorübergehend am Arsch, weil du vorübergehend Mattscheibe hast? Bist du ein langfristiges oder ein kurzfristiges Geschäft? Wo liegt der Unterschied? Hast du genug Hirn, um aufzuhören, wenn es an der Zeit ist, aufzuhören? Viele tun das nicht. Baseballspieler, die nicht mehr spielen können. Arschlöcher, die einen Lebensstandard halten wollen, der nicht mehr möglich ist. Davon gibt's viele. Ich habe dich eine halbe Million Dollar gewinnen sehen. Ich habe schon 2,5 Millionen Dollar gewonnen. Wie viel hast du jetzt? Gar nichts. Was hast du gebunkert? Gar nichts. Wenn man 2,5 Millionen Dollar gewinnt, weiß jedes Arschloch, was zu tun ist. Man kauft ein Haus mit 25 Jahren Garantie aufs Dach, einen unverwüstlichen japanischen Kleinwagen, legt den Rest solide an, um die Steuern zahlen zu können, und das ist dein Fundament. Das ist dann deine Festung der Einsamkeit. Das verschafft dir für den Rest deines Lebens den Status Fuck you. Jemand will, dass du irgendwas machst? Fuck you. Dein Chef nervt dich? Fuck you. Besitz dein eigenes Haus, hab ein paar Kröten auf der Bank und trink nicht. Mehr kann ich keinem raten, egal wo er gesellschaftlich steht. Ist dein Großvater Risiken eingegangen? Ja. Ich garantiere dir, es war aus einer Fuck you-Haltung heraus. Das Leben eines klugen Mannes beruht auf Fuck you. Die Vereinigten Staaten von Amerika beruhen auf Fuck you. Du bist ein König? Hast eine Armee, die größte Kriegsflotte aller Zeiten? Fuck you, blas mir ein. Scheiße bauen können wir selbst. Was wir getan haben. Der wunderbare Fuck you-Status ist für immer verloren. King George III. Wirkt dagegen wie ein Geburtstagsgeschenk. Hm? Das ist der Enkel des 17. reichsten Mannes in Kalifornien. Will er was trinken? Was er will, ist Geld, weil er nicht weiß, wann er sagen muss, das reicht. Ich bin mit 2 Millionen im Plus. Scheiß drauf. Ich habe ein Auto und ein Haus und eine Familie und es ist alles bezahlt. Fuck you. Selbst ich habe das alles. Natürlich nur draußen bei Pier Blossom. Ich möchte ein Bier, so wie alle anderen, danke. Was für eins? Irgendeins. Wir haben 37 Biersorten. Ich will nicht für Sie entscheiden müssen. Aber Sie müssen für ihn entscheiden, Miss. Du schuldest zwei großen Namen Geld, was nicht gut ist. Warum bestehst du auch noch auf dem dritten? Wie komme ich sonst raus? Den Raten bezahlen, verkauf dein Sperma, deinen Arsch, was weiß ich. I am of the universe and you know what it's worth. Ist eine Menge wert. Wenn ich dir dieses Geld gebe und du es mir nicht wieder zurückzahlst, ist alles erlaubt. Dann kannst du nie wieder Fuck you zu irgendwem sagen. Du wirst mir von deiner Familie nicht nur das holen, was du mir schuldest, du wirst mir auch ihre Konten geben, sodass ich sie abräumen kann. Springst du von einer Brücke, dann muss dir klar sein, dass ich deine ganze Suppe auslösche. Ist dir der Ernst deiner gegenwärtigen Lage bewusst? Ja, durchaus. Wenn du gewinnst, steigst du aus. 260, wie gewünscht. Was ist das? Was ist bei so viel Geld ein Auto? Was willst du immer zu mir sagen können? Fuck you.